Okay, alle mal festhalten. One Piece. Wie heißt Ruffy in verschiedenen Sprachen? Deutsch, Ruffy, Englisch, Luffy, Italiener, Spanier, Japanisch auch. Luffy, Griechisch heißt Ruffy, Drake. Drake. Oh f***ing Drake. Was Drake? Drake! Drake! Griechland. Message on my Heimatland. Ruffy. In jeder Sprache. Ruffy, Luffy, Luffy, Rufi, Rufi, Rufi. Aber Drake, Digga! Und hat so'n Kinderli. Ist kein Kindergarten. One Piece, Alter! Ich geb meinen Reisepass zurück. Ich geb meinen Reisepass zurück.